Sali zusammen, da ist Crown Trapid. Ich spiele heute mit mir PP90 mit Specialistin. Ich habe gehört, da sollte man noch recht easy Moab schaffen und so. Und ja, gerade am Start ziehe ich zum B hingere mit einem Kollegen, schaue hier schön durch den Spalt, dass ich sie schon abkassieren könnte. Ein HG vorgeworfen, abwarten. Hier aussen rechts kann man sie wahrscheinlich gerade empfangen, wenn man auf dem Radar sieht. Und ah, ist schon der erste reingelaufen. Also geht's weiter, schnell ein bisschen chillen, mal eine andere Waffe nehmen zur Sicherheit. Und Scheiße, abkassiert worden. Also wieder Spawn in der Nähe zwischen B und C. Schnell ein bisschen chillen, schnell überlegen, fuck, muss ich eine Klasse wechseln oder so. Gut, losziehen. Mal wieder durch mein geliebten Spalt, eine kleine HG durch. Ah, aber da war niemand gewesen. Und weiter geht's, gleichen Ort, wo ich vorhin gestorben bin. Schnell mal ein bisschen einen über Long Distance ficken. Chillen und oh nein, der Kunde einen anblenden und reinziehen. Ja, schön reingelaufen. Gut, reload, ein bisschen im Boden chillen. Das macht sich gut. Und jetzt hier unten haben sie es sehr gern. Ein bisschen Sicherheit gehen und von dieser Seite her zu suchen, so über die Ecke schauen, ist auch ein schöner Spalt, den man hat. Oh, da noch schnell einen durch die Wand durchgefickt, wie ich den vermutet habe. Und wenn sie aus dem Spalt rausziehen und wenn ich Glück habe, da einen nach dem anderen abkassieren, der hier kommt. Da wird weitergezogen, einfach als würde man nichts können und vor vier Stück abkassiert werden. Gut, also starten wir nochmal von hinten. Specialist beschissen, gell? Der, schnell in die Deckung rauf und ficken. Gut. Reloaden, schön ready. Da innen könnten sie sein, schnell vorblenden, gut rein und nichts tot festgesprengt. Gut, und weiter geht's. Der Scheiße, nicht verwütscht. Gut. Zu immer nicht das INF vergessen, wenn ihr seht und so. Ich meine, nicht einfach nur in einem Eck rumgecampt war, sondern ich so müssen aufgeben halt schnell. Und weiter geht's, wieder durch den beliebten Spalt schauen. Schön, gut. Dann Quick Draw schnell hängen. Schaut die Michis, dort innen hängen sie. Wie immer. Ja, das ist eben so fast ein bisschen Wallbot. Ich sehe dort den Wang durch, darum schaue ich halb so ein bisschen die Wang. Nein, just for joke. So, schauen, da könnte einer kommen, darum ein Pre-Aiming, aber auch nichts gewesen. Das Paranoid. So, nein, ist nicht von Ah ja, eben, gerade am Überlegen, jetzt wird darunter noch einmal abkassiert. Was ein bisschen schade ist, weil ich hier innen bin, wieder alles im Griff und nachher, was passiert, man, bam, der Reaper durch das scheiß Gebäude durch. Ultra mühsam. So, nochmal zwischen A und B spawnen, wieder zum lieben Kanal runter. Gut, ja, da muss man gar nicht aimen. Gut, ist auf die Leiter, das ist nichts gewesen. Einen kleinen Double geholt, ihr wisst hier, der Ecke, der ist einfach zu gut, die sind so dumm und laufen immer dort raus. Ich meine, ja, schnell geblendet werden und dann gleich Kontrollen übernehmen mit einem Double. Das ist einfach im richtigen Moment, am richtigen Ort, oder? Ja, chillen ein bisschen. Kein Risiko eingehen, gell, das 7 unbedingt noch schnell heimbringen. Hure paranoid vom Schatten und so. Ja, ist schon fast ein bisschen gefährlich lang rumgestanden, darum muss ich jetzt weiterziehen, da mal reinspienzeln. Gut, andere Waffen, erst abkassieren und Ecke die zweite holen. Gut, Specialist heimgeholt und jetzt alles läuft wie flüssig plötzlich. Das alles ist glitschig und es zieht schön und ich muss mich nur drehen und wenden wie ein Fisch im Wasser und habe Mückeli im Mund. Ja, also schön reinziehen, jetzt mal schauen, weil da weiss ich, der kommt wieder dort, aber weitergezogen. Noch ein bisschen etwas rein, oder? Gehört auch dazu immer. Wieder beliebt Spalt schnell, check, hinten, Spalt. Und die werden auftauchen, ich spüre es irgendwie. Ist noch nicht gesehen, schnell hinten. Und was haben wir dort? Der erste. Da ist jetzt ganz verzwickt, den verwünsche ich nicht. Verwünsche ich ihn wieder nicht. Muss hingern und endlich abkassiert. Ich wusste, der nächste kommt gleich, pass auf. Tak, tak, tak. Gut verwünscht. Es gibt natürlich immer noch die 100 Specialist Bonus, wo ich so gierig drauf bin. Ja, wieder genau der gleiche Enforce-Typ. Ich denke, der spienzelt eh wieder dort raus. Komm, schnell ins Pre-Aiming und abwarten, wer kommt dort. Was ist zu erwarten gewesen, der Enforce? Der hat natürlich gedacht, er könnte mich dort abspienzeln, aber das war dann nicht gewesen. Ein bisschen hinterherziehen, es ankontrollieren, einen unterwegs schnitzen. Gut. Gut, ziehen wir runter, da jetzt noch viel ausgesehen. Gut, eine, zwei, ah, Reload. Chillen, ah, dort hinten auch noch einer. Den muss ich auch noch nehmen. Jetzt könnten wir hier noch reinlaufen. Schnell hinter der Kehre durch. Und sie an. Der Erste, der Zweite und der Dritte muss ich mir, glaube ich, noch holen. Ah, der steckt da unten in dieser Grotte, darum nehme ich den von oben. Wenn er rauskommt. Gut. Ah, nur angeschnitzt. Scheisse. Weiter geht's. Das C ein bisschen panisch gerade. Das Gefühl, es könnte sein, sie muss abmachen. Ein bisschen weiterziehen. Hat sich da noch einer schnell im RPG reingezünselt, gut. Oh, da ist heavy gewesen, man, gerade zum Glück eine andere Waffe im Anschlag und abkassiert. Schnell noch so gut wie ein Schlüsselstall gewesen, weil jetzt fehlen mir nicht mehr viele Schritte bis zu meinem ersehnten Baby. Darum gehe ich mal ein bisschen hier in ein Säckchen höckeln und voilà, schon wieder einer verflutscht. Immer das Gleiche dort, die Jungs. Ihr seht, das ist jetzt schon ein bisschen eher Campingsverhalten, aber das ist jetzt einfach, weil Schiss in der Hose, der Puls ist oben, gell. Da kommt noch eine schöne Bouncing Betty zu düsen. Chill, man, kommen raus, bitte gib mir noch einen und so. Und ich denke, bei dem Moment. Ich brauche etwa noch 10, habe ich mir da so vorgestellt. Und dann wär's dann vielleicht etwas, wie ich so selten mit Specialist zocken. Aber weiter auf Spältchen geschaut. Und dort oben, das wird knapp. Ah! Kliege die Klack und Moab, zündet, Jack gegangen, ganz verwirrt. Was mache ich jetzt? Hey, nein, 4-3, oh nein, einfach sterben am besten. Weil ich kann es geniessen, no, und den kassiere ich mir noch ab, bevor er drauf geht. Und dann schnitzt so eine hure Mohren rein, hey. Ein Multikill. Ich weiss gar nicht, was ich soll. Ich sehe etliche Waffen auf und so. Ich sehe nur noch den Rotschimmer überall auf der Map und denke, wow, meine Moab, die ist gerade in die Luft gegangen und das ganze Team geschnitzt. Und ja, dann wird halt stirbt man halt nachher oft, oder? Darum käckle ich jetzt auch noch ein bisschen gegen Schluss. Ja, da gibt's nicht viel zu sagen, ist so ein bisschen halt üblich Scheiße und so. Von hinten noch so, von Ecke Camper und so. Ja, und das war's dann schon. Also, da wird jetzt nur noch so ein bisschen kreuz und quer über die Map übergereept, aber das ist nicht mehr so hart. Ich meine, da wird nicht mehr viel Kommentar geben, nur vielleicht jetzt die schönen Szenen noch. Sonst könnt ihr euch jetzt einfach noch so ein bisschen die Moab verdauen und so. Hier wieder mein Spältli, das wisst ihr auch anfangen, das ist perfekt. Ah, nein, ist Kollege, gut. Geht mal ein bisschen auf Safe, ein bisschen Eingang schauen. Links im Gang ist einer. Ja, warte schnell. Gut, schon clean. Reinziehen, die Ratte, die da am Boden liegt, noch schnell schnitzen. Jetzt, ja genau, schön steht er rum in der Fötzel. Ah, passiert gut. Ah ja, es läuft nicht mehr so wie im Zwischenteil, aber ich denke, jetzt muss ich noch das Beste daraus machen und noch ab und zu einen abkassieren. Probiere ich auch. Schnell mal hier oben B rein schauen. Nichts. Scheisse. Wieder das Spältli grinsen. Schnell mal das Blenderli rein. Selbstblender. Aber schön kommen sie rein. Der erste verwünscht. Hinterziehen. Meine Lieblingsstelle hier. Ja, immer eine an dieser Kreuzung. Ah, zwei, gut. Nicht verwünscht. Jetzt hier schnell einen schnitzen, raus. Oh, den muss ich auch noch kacken. Tot. Ich gedacht, es ist recht viel los gewesen da unten. Dort muss ich wieder herziehen. Das mal mit einer vorgeglühten Granate. Und schön einen verwünscht, runterziehen. Gut. Schnell checken. Saumore die und wieder abkassiert worden. Das mal von IMS. Ja, boah, zu der Gegner gibt's nicht viel zu sagen. Sie sind nicht wirklich gut gewesen, aber sie waren auch nicht richtig scheiße gewesen. Also, von dem her ist schön verdient die Moab. Mittlerweile meine dritte, wenn ihr auf den anderen Videos könnt sehen. Ja, und gegen Schluss eben ja noch so ein bisschen neu im Gameplay, gell, so ein bisschen probieren hier die jetzt nicht, aber selber reinlaufen. Jetzt noch zwei, drei Abschlusskills und nachher gehen wir hey. Schön unten im Daumen, was ich auch ein bisschen umschnitzen sind. Schnell einen jetzt betrachten, der jetzt rumgekribbelt liegt. Ja, ist das risikoreich, einfach das anzuholen und dann ja, sind wir halt fertig und es hat ein 65-12 gegeben, aber eine schöne Moab zwischendrin, also noch ein kleiner Final Kill von mir. Also bündig abgerundet. Kann man zufrieden sein. Sali zusammen, bis zum nächsten Mal. Crown Trapid.